Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid, wir reagieren jetzt zu Musso Himmel. Produziert wurde das Ganze von Grantea, Gara und Flace, wenn er so ausgesprochen wird. Erstmal cool, dass die Produzenten daneben stehen. Ist oft jetzt auch nicht mehr so, was ein bisschen schade ist. Ja, wir ziehen uns hier rein. Ich glaube, er ist entweder sehr gut mit Genetik oder das Signing von Genetik oder jetzt nicht mehr. Schreibt mal unten in die Kommentare, ich krieg auch nicht alles mit. Rap ist so groß geworden, so. Ich versuche alles im Auge zu behalten, aber alles kriegt man halt auch nicht mit. Viel zu viele Rapper, so. Viel zu viele Alben, so. Digga, ihr wisst schon Bescheid, Digga. Ich mache ja alles: Boxen, Reviews, Reaction, also alles ist mal dabei. Deswegen verzeiht mir, wenn ich mal was nicht mitkriege. Schreibt es einfach unten in die Kommentare. Wir reagieren jetzt zu Musso. Himmel heißt der Song. Sterne am Himmel, das Recht zu sehen, wo ich hin will. Ich hoffe, das geht ohne Sinn. Sie wird alles für mich machen. Wird es klappen, wird ich abziehen. Sie wird alles für mich machen, würde es klappen, würde ich abziehen. Ja, so, er hat halt auch so einen komplett eigenen Sound, was ich schon mal sehr gut finde. Sehr chillig, so, sehr langsam. Ist auf jeden Fall mal was anderes. Ja, mal gucken, wie es weitergeht. Ein Batzen in ein Taxi. Ich roch, ich roch, ich komm nicht runter. Ich sag ihr Bau, sie braucht die Stunde. Ich kill die Pussy, doch sie lebt noch chill. Mann, ich nenn sie Movie, weil sie lebt im Film. Die anderen nenn ich So, Tour. machen wir mal zurück. So, ich muss nochmal die Lines sagen. Ich roch, ich komm nicht runter. Ich sag ihr Bau, sie braucht die Stunde. Ich kill die Pussy, doch sie lebt noch chill. Mann, ich nenn sie Movie, weil sie lebt im Film. Die anderen Nennen sie Movie, weil sie Lipton filmt. Ist halt, technisch ist er hier auf einem sehr hohen Niveau, wie es mir aussieht. Also im Gegensatz zu den Einheitsbrei, den du sonst hörst. So, hier hast du halt auch mal Lines, die du vielleicht nicht direkt verstehst, wo du zwei, dreimal drüber nachdenken musst. Das ist schon mal sehr nice. Ich touri, sie ist nicht von ihr. Bloß sie ist guter Kuni, kann sie nicht verlieren. Nur paar Hunis, ich will nix von ihr. Nur paar Hunis, ich will nix von Nur ihr. ein paar Hunis, ich will nichts von ihr. Nur ein paar Hunis, ich will nichts von ihr. Ja, hat auf jeden Fall seinen eigenen Style, was ich schon mal sehr geil finde. Also so vom Rappen, ne? Ich sag, mein Bruder steckt das Messer ein. Kein Bock auf rotes Blut auf meinem weißen Nikes, weil das Land Ah, nicht auch noch recht. meine nice Line. Sorry, dass ich so auf Pause drücke. Ich sag, mein Bruder steckt das Messer ein, kein Bock auf rotes Blut auf meinem weißen Nikes, Ich weil sag, mein Bruder steckt das Messer ein. Ich hab keinen Bock auf Blut auf meinem weißen Nikes. Digga, finde ich richtig nice, die Line. So auf. Oh, die ist so, tritt mir nicht auf meine Sohle mäßig so. Das ist ja schon so ein bisschen ausgelutscht, hat man schon tausendmal gehört. Aber so wie er es hier rappt, ist es einfach dope. das lange nicht reich, ich bin noch lange nicht reich. Wann wird das alles groß, das noch alles klein? Verlier Debatte wegen dummen Fotzen, die mich 100 kosten, bloß die Bunker Ja, kosten. er sagt hier halt, dass noch alles klein ist, aber es wird noch alles sehr groß, wartet ab so mäßig. Und ja, gefällt mir ganz gut der Song bisher. Ich habe Musso so ein bisschen aus den Augen verloren gehabt. Ich habe halt heute dann wieder die Rap-Update-Liste so ein bisschen abgecheckt und ihr wisst Bescheid. Ich check dann immer auch so kleinere Rapper ab. Manchmal sind es welche, die ich nicht kenne. Manchmal lese ich, Digga, und dann, ah, fuck, Alter. Du hast voll lange nicht mehr geguckt, was der so macht, Alter. Ja, Mann, feier ich den Typen. Meine Jungs am Joggen, gute, gute Blonden, bloß mein Nasen klatscht wie eine Mutter-Tochter. Mal nochmal zurück, sorry, ich muss die Line nochmal hören. Meine Jungs am Joggen, gute, gute Blonden, bloß mein Nasen klatscht wie eine Mutter-Tochter. Ja, hier jetzt auch noch meine kompletten Filmwechsel hier. Ja, technisch ist der Typ, hat's einfach drauf, Alter. Ich werde mir den Track auf zwei, dreimal noch geben, auf jeden Fall. So mal, ich finde es auch immer schwer, zu einem Song zu reacten, den du das allererste Mal hörst. So, die Lines werden dir um die Ohren gehauen. Manche Sachen verstehst du vielleicht falsch, manche vielleicht auch gar nicht. Dann denkst du dir, boah, was hast du da eigentlich gesagt, so mäßig? Oder warum hast du dazu nicht was gesagt? Und ja. Hast du Sterne am Himmel? Das Recht zu sehen, wo ich hin will. Ich hoffe, das geht ohne Sinn. Ja, ist nice. Ist halt einfach die Hook, so auf komplett chillig, so. Ich mach nochmal zurück. Ich hoffe, das geht ohne Sinn. Er will halt zu den Sternen,
Sorry, ich muss noch mal zurück machen. Ich habe es nicht direkt auf die Kette bekommen. Lass die Sterne am Himmel, es reicht zu sehen, wo ich hin Lass die Sterne am Himmel. Es reicht zu sehen, wenn ich, wo ich hin will. Also er will halt noch ganz oben bis zu den Sternen so mäßig. Aber nicht, ihr braucht die Sterne nicht runterholen, Alter. Ich komme noch oben mäßig. Ja, und ist halt auch eine nice Hook. Ich finde auch geil, dass er sich nicht an den Sound anpasst, sondern wirklich die Mucke macht, auf die er Bock hat. So hat einen geilen Sound, hat was Eigenes, hat einfach seinen eigenen Style und ja, Mann, finde ich einfach krass. Ich hoffe, das geht ohne Sinn. Sie wird alles für mich machen. Wird es klappen, wird ich abziehen. Mit dem Batzen in den Sie wird Taxi. alles für mich machen. Ja, habe ich ja vorhin schon was zu gesagt. Hier zu der Hook habe ich ja auch vorhin jetzt schon gesagt. Ich finde es dope, Alter. Den feiere ich echt. Er checkt auf jeden Fall Muso ab. Und wenn er jetzt ein Album, EP rausbringt, was auch immer, ich bin da nicht so gut informiert, habe ich ja vorhin schon gesagt. Checkt den Bruder auf jeden Fall ab und streamt seine Musik auf Dauerschleife. Auf Minijob wegen Bewährungshelfer, denn ich glaub, Rap könnte mein Leben ändern, doch Ja, Pakete. hier, nice, Alter. Auf Minijob wegen Bewährungshelfer, denn ich glaub, Rap könnte mein Leben ändern, doch. Auf Job wegen Bewährungshelfer, denn ich glaube, Rap könnte mein Leben verändern. Scheint hier so am Struggle immer gewesen zu sein, so vor Rap. So, und jetzt kann er mit Rap vielleicht so wegkommen von der ganzen Scheiße. Also, wie gesagt, supportet Muso, so dass er locker davon leben kann, so mäßig. Wäre doch nice, Alter. Und Hip-Hop heißt ja auch so von der Straße, so. Wisst ihr, wie ich meine? Dafür ist Hip-Hop ja auch da, zum Teil. Pakete auch nicht nur paar Steaks auf Teller, plus mein Hechtes rennen wie der kleine Kenner. Ich rauch mich tot, ich muss reinkommen. Es ist Ich alles rauf so mich tot, ich muss reinkommen. Sorry, ich mach nur ein kleines Stück zurück, ob ich das richtig verstanden habe. wie. Ich rauch mich tot, ich muss reinkommen. Es ist alles so wie es sein soll. Nicht so viel Brot, was hier reinkommt. Es ist alles so, wie es sein soll. Nicht so viel Brot, was hier reinkommt. Er muss halt das Geld machen, habe ich ja vorhin schon gesagt. So, er steckt alles rein. So, das muss das Ding werden. So, ich habe keine andere Wahl. Alles auf eine Karte setzen. Aber jetzt ist noch nicht so viel Brot da. Aber es wird kommen, so mäßig. Ja, gefällt mir sehr gut der Track. Sehr viele Lines, die hängen bleiben. Auch hast du selten bei einem 2-Minuten-Track. Meistens, wenn ich sehe, ein Track geht nur 2 Minuten, dann denke ich mir immer schon so, ach Digga, das wird bestimmt wieder so ein 0815-Ding. Ha. Ich sag den Jungs halt den Ball flach, doch nur mit Torn läuft die Mannschaft, nur nach vorn nie mehr anders. Ja, Geduld ist, glaube ich, auch was Wichtiges, gerade in der Musikindustrie. Es gibt so viel Musik, so viel auch Unentdecktes und manchmal braucht es Jahre, bis die dann nach oben kommen. Egal, ob du die Musik jetzt feierst oder nicht. Aber wenn du überlegst, wie lange ein Summer Jam oder ein Raf Camora zum Beispiel gebraucht haben, ne? Um ganz nach oben zu kommen, ne? Digga, ist zu heftig. Oder überleg dir jetzt mal als anderes Beispiel, der hat es immer noch nicht geschafft, noch ganz nach oben. Das heißt, immer noch nicht jeder kennt ihn, aber so. Zu ganz großen Fame, zum Beispiel in Zilla, habe ich heute noch, gestern noch in der Reaction gesagt, das kann ein Struggle sein, der sehr krass ist. Und manchmal denke ich mir so, manche Rapper, die so an der Spitze stehen, so, haben dann auch noch, sind dann viel schlechter wie Leute, die unten sind, so von meinem Geschmack. Jetzt hier Musso, so, wenn ich den so rappen höre, dann denke ich mir auch, Digga, der müsste viel mehr Aufmerksamkeit haben. Michael O. zum Beispiel auch, ein Cass, ein Weezy, der ist auch eigentlich immer krass dabei. Wer fällt mir denn sonst noch so ein? Warte mal kurz, fällt mir noch einer ein, so auf spontan. Ja, das sind jetzt so die krassesten, die mir jetzt so im Kopf eingefallen sind. Ja, ist schon krass teilweise. Da gibt es noch mehr, aber die fallen mir jetzt so aus dem Kopf einfach nicht ein. Lass die Sterne am Himmel, es reicht zu sehen, wo ich hin will. Lass die Sterne am Himmel. Es reicht zu sehen, wo ich hin will. Fühle ich komplett, Alter. Die Hook ist auch absolut krank. Desto öfter die du hörst, so, Digga, du willst so
direkt mit abgehen, so, wisst ihr, wie ich meine? Ich hoffe, das geht ohne Sünde. Sie wird alles für mich machen. Wird es klappen, wird ich abziehen. Ja, wie gesagt, was ist mein Fazit zum Track? Lines, die hängen bleiben, sind am Start. Dann hast du eine geile Hook, die sehr rap-lastig trotzdem noch ist. Es ist durch den Beat halt auch so ein bisschen deep gehalten, was auch sehr nice ist. Ist jetzt nicht mega deep so, aber so ist noch so dieser deepe Sound. Was ist noch? Ja, bringt hier auch seinen komplett eigenen Style mit, was ich auch sehr nice finde. Ich hoffe, du bleibst so, wie du bist, Alter, und änderst das nicht. Stabiler Song. Batzen in ein Taxi. Hier, das ist so der erste Kritikpunkt, den ich habe. Ist halt, vielleicht wird jetzt auch noch ein Album angekündigt, das weiß ich natürlich nicht. Aber du hast hier Song, ist jetzt, das läuft ja jetzt so leer, hast 1,52, ist wahrscheinlich auch nicht direkt bei einer Sekunde angefangen, aber ziemlich am Anfang. Das heißt, du hast nicht mal 2-Minuten-Track, das finde ich immer ein bisschen schade. Du kommst so warm mit dem Song und dann ist er einfach schon zu Ende. Ja, das läuft jetzt nur leer. Ich gucke gleich nochmal, ob was angekündigt wird. Was gibt es noch sonst noch zu sagen? Supportet auf jeden Fall Muso, den Song Himmel, streamt das Ding. Ich spule nochmal kurz vor, ob ein Album kommt. Ach, Laura, der Song ist bestimmt rausgekommen, als das Album rausgekommen ist, ne? Fuck, Alter. Wieder komplett gar nichts mitbekommen. Sorry an der Stelle. Ja, gönnt Muso auf jeden Fall, holt euch sein Album, streamt das Ding, ich weiß nicht, ob es auch Boxen oder so gab, sonst holt euch eine Box, ja, ich werde ihn auf jeden Fall jetzt im Auge behalten, nicer Künstler, nicer Song, leider so kurz, aber sonst kann ich nichts Negatives sagen und ja, schreibt mir gerne eure Kommentare über Muso und über meine Reaction und abonniert meinen Kanal. Ihr wisst Bescheid, Leute. Ich bin raus.